coole Beschlüsse verglast und so toll aufgeteilt zu finden. Und ich bin echt gespannt, was mich unten erwartet. Ich hoffe, da lässt sich nicht nach. Mit diesem Gedanken müssen sich möglicherweise auch die heutigen Kunden von Thorsten Schlösser anfreunden. Wenn die Immobilie sucht, muss sie selber bauen. Markt und Markt bekommen heute eine allerletzte Chance. Leute haben es auch mit ganz besonders halt nicht zu knacken. Ich verabrede mich habe, suchen seit langer Zeit auf der die Immobilie für den zweiten Lebensabschnitt, haben auch einige oder etliche meiner Kollegen, die nicht weiter helfen konnten, durchgeschlichen oder verschlissen. Deswegen können wir immer noch sehr, sehr schön vom Rande Erde aufzuarbeiten. Aber ich lasse mich da nicht ermutigen. Ich hoffe, dass ich dem Mann weiterhelfen kann. Die Kinder sind aus dem Haus, halten heute Abend aus dem Häuschen, vor Entrüstung. Ja, dass wir heute nochmal einen Mangel machen, hätte ich nicht gedacht. Wir haben schon sehr viele Termine gehabt und haben uns auch viele Häuser schon angeguckt. Einfamilienhäuser, Reihenhäuser, Reihenendhäuser. Aber es war nie das Entsprechende dabei. Und wir haben schon unsere eigenen Vorstellungen. Also wir stellen uns vor, bis zu 230.000 Euro, 120 Quadratmeter, viel Glas, wenn Sie den Garten haben, und Platz, Kaffee und Wassermaschinen und alles, was er bietet. Ja, das war's. Ob Thorsten Schlösser einer 12 Monate andauernden Häusersuche endlich ein Ende bereiten kann, wird sich heute in Innsbruck zeigen. Sein Vorschlag? Das erste Haus, was ich den Ehren habe, ist ein schönes Endhaus, gelegen in Neudorf, nahe der Polizeiwache, also sehr, sehr